Manchmal hat wohl jeder das Gefühl, alle Leute spinnen und alles wird zu viel. Man kommt kaum zum Schnaufen und man kommt nie zur Ruhe. Man hockt auf einem Haufen und von oben drückt es zu. Dann sucht man ein Platz, ein Eckerl, ein Fleck, wo man endlich für sich ist, möglichst weit weg. Ein Wiesen, eine Höhle, ein Grum, ein Wald, wo es schön ist und ruhig ist und möglichst nicht kalt. Dann bett man und schweigt man und schnauft man gescheit aus. Gedanken stehen still und das Gefühl ruht sich aus. Und alles scheint so klar und so einfach zu sein. Und wie ein Glanzkind schlaft man irgendwann ein. Dann träumt man und träumt mit seinem Inneren Ski auf. Dann schwebt man und lebt man und dann wacht man auf. Dann ist man zu Hause ohne Ärger und Druck. Weil so wie man im Wald ruft, so schallt es wieder zurück. Dann schwebt man und schwebt man und schwebt man und schwebt man. Dann schwebt man und schwebt man und schwebt man und schwebt man.